Herzlich willkommen bei uns in der Produktion hier in Bad Pyrmont, wo wir Ihnen heute vorstellen, wie wir das Energiemanagement bei uns im Gebäude im Zusammenspiel mit der Produktion organisieren. Zu dem Zweck haben wir hier diese Box einmal aufgebaut, an der wir zeigen, wie wir an die Daten aus den Anlagen drankommen, wie wir das technisch integrieren und auch wie wir die Daten dann nutzen in unserer Infrastruktur, um damit zum Beispiel Verbesserungen in unserer Prozesse in Bezug auf Energie zu machen oder entsprechend auch Peaks zu vermeiden. Und bevor wir da reinsteigen, würde ich gerne den Stefan einmal bitten, uns technisch zu erklären, wie das aufgebaut ist. Sehr gerne. Was Sie hier sehen, ist die Data Collection Box auf Basis von PLC Next Technology, die in dieser Ausführung sehr minimalinvasiv in einzelne Anlagen und damit in einzelne Prozessschritte eingebracht werden kann. Wir haben solche Boxen in all unseren hochstromverbrauchigen Prozessen integriert, um hier auch in Verbesserungsprojekten zum Thema Nachhaltigkeit langfristig tracken zu können, ob diese Maßnahmen gegriffen haben und wie viel der Benefit daraus ist. Die Anwendung erfolgt über MQTT, mit der wir diese Informationen auch in unser Gebäudeleitsystem integrieren können. Ja, vielen Dank, Stefan. Man hört schon, wir haben einen Ansatz gewählt, der sehr modular aufgebaut ist. Das heißt, wir können diese Daten eben nicht nur zum Energiedatenerfassen nutzen, sondern wir können sie auch für Machine Learning und Prozessverbesserungen nutzen, weil wir festgestellt haben, dass in den Energieleistungsdaten eben noch viel mehr Informationen von den Anlagen enthalten sind, wie zum Beispiel Zykluszeiten, Betriebszustände oder auch Ausfälle oder Störungen, die wir dann in Verbindung mit KI-Algorithmen aus den Daten herausziehen können. Und das heißt, wir haben sie eben nicht nur bei den großen Stromverbrauchern installiert, um mehr Transparenz zu bekommen, sondern auch im Gegenzug bei ganz kleinen Anlagen oder Handtischen, wo wir darüber eine Möglichkeit haben, selbst bei Schraubstationen Zykluszeiten automatisiert zu erfassen. Spannend ist die Frage, was kommt dabei raus? Und da möchte ich gerne ein Beispiel nennen in der Verbindung mit unserer Gebäudeinfrastruktur, weil wir zum Beispiel bei den großen Verbrauchern, wenn die Öfen anlaufen und wir Peaks haben im Stromverbrauch, diese über die Kopplung mit der Gebäudeinfrastruktur gegenregeln können, zum Beispiel über ein temporäres Gegensteuern unserer Klimatisierung oder unserer Kältesysteme, sodass wir die großen Peaks oder Schwankungen in unseren Verbräuchen darüber vermeiden können. Wenn Sie mehr darüber erfahren wollen, laden wir Sie ein, auf uns zuzukommen, mit uns zu diskutieren, was technisch möglich ist und wie der Weg bei uns weiter vollzogen wird. Und wir freuen uns, Sie hier begrüßen zu dürfen.